Psalm 99 Der Herr ist König, in Ehrfurcht erschauern die Völker. Er thront über den Cheruben, darum erzittert die Erde. Ja, der Herr regiert auf dem Berg Zion. Über alle Völker ist er hoch erhaben. Seinen großen und furchterregenden Namen sollen sie preisen, denn er ist der heilige Gott. Gott, du, Herr, bist ein mächtiger König. Weil du die Gerechtigkeit liebst, hast du uns für den Maßstab für gerechtes Handeln gegeben. In ganz Israel sorgst du für Ordnung und Recht. Betet den Herrn an, unseren Gott. Fallt vor seinem Thron nieder, denn er ist der heilige Gott. Schon Mose und Aaron gehörten zu seinen Priestern. Auch Samuel betete zum Herrn. Sie alle riefen zu ihm und er gab ihnen Antwort. Gott sprach zu ihnen aus der Wolkensäule und sie gehorchten den Geboten, die er ihnen gab. Herr, unser Gott, du hast sie erhört. Du hast deinem Volk die Schuld vergeben, aber auch ihre Vergehen bestraft. Betet den Herrn an, unseren Gott. Auf seinem heiligen Berg, Zion, fällt vor ihm nieder, denn heilig ist er, der Herr, unser Gott. Psalm 99 90